Guten Morgen. Ein neuer Tag und es regnet und regnet. Es regnet schon die ganze Nacht und jetzt heute Morgen und es soll den ganzen Tag regnen. Super Voraussetzungen. Hä? So, es ist 7:30 Uhr. Um 8 Uhr macht mein Arzt auf. Ich hoffe, dass ich da heute Morgen irgendwie dran komme. Janina habe ich schon in die Schule gebracht. Und jetzt stehe ich hier im Regen und werde jetzt gleich mal gucken gehen, ob da schon Leute beim Arzt stehen. Falls schon welche anstehen, dann stelle ich mich da an. Falls keine anstehen, werde ich mich auch anstellen. Ja, dann hoffe ich einfach mal, dass ich da dran komme und ich endlich geholfen kriege. Ich habe tierische Probleme mit meiner Nase. Ich kriege dann keine Luft. Das ist ein ganz, ganz langes Thema. Ich habe eigentlich schon jahrelang Probleme mit der Nase, aber so schlimm seit letztes Jahr im Mai. Keiner sagt mir, woran es liegt. Ich war Allergietest machen. Okay, da ist rausgekommen, dass ich eine Allergie habe, aber das ist noch in Bearbeitung. Dann war ich beim Lungenfacharzt, ich war überall, es ist nie etwas zu finden. Ich war auch schon in der Notaufnahme, weil ich gedacht habe, ich kriege keine Luft mehr. Es ist nichts zu finden. Jetzt gehe ich nochmal, weil die Tage war es wieder ganz schlimm. Ich kann nachts nicht richtig schlafen. Ich werde ungefähr 2-3 Mal nachts wach. Mit furchtbarem Kratzen im Hals. Ich habe einen ganz trockenen Mund. Da muss ich immer aufstehen. Ich will ja auch die Kleinen nicht wach machen. Die Kleinen, also den Kleinen und Janina. Janina ist ja nicht mehr klein. Auf jeden Fall muss es eine Lösung geben. Es ist keine Zukunft. Also es kann nicht sein. Okay, ich werde jetzt mal gucken gehen. Ich muss noch ein paar Meter darüber laufen. Und dann schauen wir mal. Ich werde euch später berichten. So, da bin ich wieder. Beim Arzt habe ich circa eine Stunde gewartet. Ich war dritte, es ging. Bin eigentlich relativ schnell dran gekommen. Mittlerweile hat es auch mal aufgehört zu regnen, Gott sei Dank. Wir sind gerade aktuell auf dem Weg in den Baumarkt. Wir wollen uns nämlich noch eine schöne Wohnzimmertür raussuchen. Wir sind uns noch nicht einig, ob wir eine weiße Holztür oder eine Milchglastür holen. Was denkst du, für was entscheiden wir uns? Milchglas. Ja? Der Boden ist soweit fertig im Esszimmer. Nach Hause. Jolly darf vorne sitzen. Hallo Jolly. Und ich darf mich hier hinten hinquetschen. Und bei unserem riesengroßen Auto, wie mein Schatz immer gesagt hat, haha, passt die Tür nicht richtig rein. Müssen wir hinten ein Stück offen lassen. 2 Meter. Schauen wir mal, ne? Fahren wir mal nach Hause. Ihm gefällt das. So, gleich sind wir daheim. Die Sachen sind noch drin. Jolly gefällt es voll gut da vorne. Es klappert ein bisschen. Ich bin jetzt hier mit Jolly am Spielen. Wir haben gestern hier die Lego-Eisenbahn aufgebaut und jetzt spielt er ganz vergnügt damit. Das gefällt ihm so gut. Ne? Ja. Wir waren eben Janina, also Jolly und ich waren eben Janina von der Schule abholen. Und haben ein bisschen Mittag gegessen, was Schnelles. Es gab Tortellini, Panna Cotta. Und was denn? Den anderen Zug. Dann machen wir mal an den anderen Zug. Lass mal fahren. Ja, die Tierchen warten. Und jetzt spiele ich ein kleines bisschen mit Jordi. Der ist zwar schon richtig müde, aber der schläft ja nicht. Wenn ich ins Bett lege, habe ich keine Chance. Man muss mit Jordi schon Auto fahren, damit er schläft. Was ist denn, mein Schatz? Der Zug kommt. Wo ist er denn? Zeig mal. Oh, da fährt er. Tuff, tuff. Tut. Haben wir gestern alles hier aufgebaut, ne? Gut. Ja. Derweil macht mein Mann unten schon mal die Zarge raus, damit wir dann bald die Tür da reinmachen können.
Wird wahrscheinlich erst morgen oder so sein. Muss ja da auch alles noch trocknen. Schauen wir mal, was heute noch so passiert. Ich will auf jeden Fall noch eine Runde mit Jordi raus, gell? Das Wetter ist ja heute relativ schön geworden. Der Zug fährt da lang. Ja. Eine große Strecke haben wir gebaut, gell? Und ein Bauernhof. Da stellt es wieder hin, genau. Klappt das? Nein, Vorsicht. Ah. Super, soll ich dir helfen? Oder kannst du das? Oh, Jordi kann das. Aber das verwirrt nichts. Da fährt der Zug. Muss das jetzt hier rüber? Ja. Toll machst du das. Jordi ist schon groß, gell? Schauen wir mal, ob der Zug da durchfahren kann oder ob er hängen bleibt. Nee. Meinst du, er schafft das? Ja. Wo ist der Zug? Da ist er. Hallo. Und Hallo, Zug. Fahrst du gleich durch den Bahnhof? Gut. Und? Ja, super. Oh, er ist auf Abwägen. Hey, oh, er kommt auf mich zu. Wo ist er denn? Hilfe. Ja, mein Schatz. Ja, jetzt haben wir 2 Züge da. Der hier ist noch von Janina, wo sie klein war. Und der war zeitweise verschwunden, Unfall. Verschwunden, den haben wir nicht mehr gefunden. Und da hat Jordi sich den anderen Zug, ich glaube, vom Osterhasen gewünscht. Und er hat den natürlich auch gebracht. Und jetzt haben wir ihn wiedergefunden bei unserer Umräumaktion. Das war ganz lustig. Und jetzt hat Jordi 2 Züge und freut sich umso mehr. Er hat gerade mal die Tony-Box geholt und will ein bisschen Musik dabei hören. Das ist übrigens schon unsere 2. Tony-Box. Oh, ein Unfall. Ja. Schon die 2. Tony-Box. Er hatte zuerst die blaue. Die war aber leider kaputt. Die ist von Anfang an nicht richtig gegangen. Die haben wir aber umgetauscht bekommen. Jetzt hat er eine rote. Die ist auch ganz toll. So. Die Tony-Box ist übrigens aber auch noch bei Janina sehr beliebt. Sie hört ganz gern die Hörspiele hier, Schule der magischen Tiere und solche Sachen. Wir teilen sich die. Mal hat Janina sie abends zum Einschlafen und Jordi hört die Tony-Box eigentlich mehr oder weniger nur hier, wenn wir spielen. Oh, machst du noch schnell die Gleise sauber? Das ist aber eine tolle Idee. Ja, mach du mal sauber. Oh, Unfall! Oh, das Schwein. Das arme Schweinchen. So, ich zeige euch mal gerade, wie weit wir schon sind. Unser neuer Boden ist so ziemlich wie komplett verlegt, außer in der Küche. In der Küche, wie gesagt, die muss erst raus. Unser Lucky schläft. Bis dahin haben wir verlegt. Hier haben wir Platz gemacht. Und zwar haben wir uns hier heute einen wunderschönen Kamin bestellt, einen Elektrokamin. Der kommt bestimmt die Woche noch, den werde ich euch da mal zeigen. Da bin ich echt sehr gespannt. So, heute waren wir ja im Bauhaus, da habe ich euch mitgenommen. Da haben wir uns eine Glasschiebetür geholt, die kommt hier rein. Die alte buchefarbene Tür ist raus. Da ist schon mal ein bisschen was verlegt worden. Hier, im Flur kommt auch noch der Boden. Das ist überall mein Schatten zu sehen. So, morgen wird dann hier verkleidet. Verkleidet, genau. Und dann können wir bald die Tür da reinmachen. Dann kommt auch der Boden in den Flur. Und wir haben Lucy, wo springst du denn rum? Lucylein, sieht man dich auch mal? Hallo. Die versteckt sich eigentlich den ganzen Tag oben. Das ist ein ganz gemütliches Kätzchen. Wir haben unser Sideboard jetzt hier hingestellt und das sieht einfach toll aus, finde ich. Also das gefällt mir super. Ist viel schöner als vorher. So. Lucy. Man sieht dir die 13 Jahre gar nicht an, ne? Nee. So, und hier kommt der Kamin hin. So, da muss das Bild leider weg. Das begleitet uns schon ganz viele Jahre. Und dann machen wir da ein paar schöne Familienfotos über den Kamin. Und nächstes Jahr an Weihnachten können wir auch unsere Strümpfe hier aufhängen. Da freue ich mich drauf. Das wird bestimmt schön aussehen.
Es ist jetzt schon ziemlich spät. Die Kids schlafen. Unser süßes Tannenbäumchen. Habe ich euch noch gar nicht so richtig gezeigt, oder? So. Der muss aber jetzt leider die Tage raus. Ein Top-Tannenbaum. Keine Nadeln, obwohl wir uns schon ein paar Mal hin und her geschoben haben. Schön geschmückt von Janina. Also wir haben jetzt 23:15 Uhr. Wir werden jetzt auch langsam mal ins Bett gehen. Müssen morgen früh wieder früh aufstehen. Janina muss in die Schule. So. Nur so ein bisschen hier. Gefällt mir echt gut. Schauen wir mal. Hier haben sich jetzt alle um mich rum versammelt. Die Lucy sitzt da. Der Lucky. Lucky, geht's dir wieder besser? Ja, Michi wieder gut drauf. Mädelchen mit dem Schwänzchen. Jetzt gehen wir gleich schlafen, ne? Lucky hat eben das Leckerli von Lucy aufgegessen. Da gab es ein bisschen Ärger. Gell, Lucky? Du weißt genau, was ich sage. Guck mal hier. Guck. Lucky, hast du das Leckerli von Lucy gegessen? Darf man das? Ein böser Hund. Du weißt genau, ne? Da hast du was angestellt. Böser Hund. Hallo, ich melde mich heute Morgen vom Spaziergang. Ich gehe mit dem Kinderwagen heute und mit Lucky, mit den 2 Jungs ein bisschen spazieren. Ist dein Auto gefahren? Ja. Mit Blinklicht? Ja. Oh, Jordi liebt alle möglichen Autos. Ob sie blinken, also am meisten liebt er ja Polizei, Feuerwehr, solange sie Tatütata machen. Ja, also wir gehen jetzt ein bisschen hier eine Runde spazieren, wie jeden Morgen. Haben schon ein bisschen gefrühstückt. Jordi hat gerade eben noch eine Laugenstange gegessen hier im Wähnchen. Hier normalerweise fährt er immer gern Laufrädchen. Heute Morgen hat er keine Lust dazu. Dann komme ich aber wenigstens auch ein bisschen voran, wenn er im Wähnchen sitzt. Anders machen wir ganz langsam. Ja, Wasser. Ja. Da sind die ganzen Bäumchen herumgekippt, ne? Ja. Mein Mann arbeitet an der Tür weiter. Ich will mal gucken, dass kein Auto kommt. Wir gehen zwar unten am Wasser lang, aber auch hier fahren öfters mal Autos. Ja. Wir hoffen ja, dass die Schiebetür heute reinkommt. Das wäre toll, wenn wir das schaffen. Aber keine Ahnung, ob das alles klappt. Janina ist heute Morgen vom Papa in die Schule gebracht worden. Wenn er noch ein bisschen frei hat, dann macht er das ganz gern, weil sonst fahre ich ja immer Janina. Willst du doch da runtergehen? Können wir machen, Schatzi. Wir gehen da lang, wo du willst. So, ist ganz schön kalt heute Morgen. Ich glaube, man sieht sogar auch den Atem. Wir würden uns hier wirklich alle so sehr über Schnee freuen. Ja, Hasi. Ja, Du willst gucken, wo das Auto lang gefahren ist? ja. Wir schauen mal. Also wir würden uns so über Schnee freuen. Wir lieben alle Schnee. Aber bei uns hier ist die Chance sehr gering. Bei uns schneit es immer nur sehr wenig. Ich muss mal kurz Halt machen. Moment. Lucky. So, vor bin ich stehen geblieben. Es kam gerade jemand, wo ich kenne, der streichelt den Lucky immer so gerne. Musste ich kurz Halt machen. Außerdem, wenn der Hund in die eine Richtung zieht und das Wähnchen in die andere geht, das ist immer schlimm. Hat er, mein Schatz? Ich rede mit der Kamera. Guck mal, mit dem Handy. Hat er ein Auto-Tut-Tut gemacht? Ui. Bei uns ist gerade hier ein bisschen Hochwasser. Sieht immer ganz interessant aus. Aber es hat sich ja wieder ein bisschen beruhigt. Es regnet ja schon 2 Tage nicht mehr. Ja, das Spazieren. Die Nacht habe ich nicht gut geschlafen. Also ich habe zwar schon gut geschlafen, meine Tabletten genommen, wo ich jetzt immer nehmen muss für den Magen. Und dann haben wir gestern Abend einen Kebab gegessen zum Abendessen, weil wir echt Lust hatten und ich hatte überhaupt keine Lust, was zu kochen. Das habe ich heute Nacht wieder gemerkt. Seit 4 Uhr war meine Nacht rum mit Schluckproblemen und schlecht Luft bekommen. Das streckt sich jetzt den ganzen Morgen. Ich hoffe, dass es heute im Laufe des Tages nochmal besser wird.
Ich muss echt ein bisschen mehr auf mein Essen achten. Wenn das stimmt, dass ich diesen stillen Reflux habe, was sich aber noch nicht bestätigt hat, wird jetzt getestet. Ja, mein Hasi. Wir gucken mal, vielleicht sehen wir das Auto ja noch. Auf jeden Fall wäre ich heilfroh, wenn endlich mal was rausgefunden wird. Ich dachte immer, es liegt an der Nase, weil ich da auch Probleme habe. Aber so wie es aussieht, ist es dann doch eher ein Magenproblem. Jetzt nehme ich halt 2 Wochen mal die Tabletten, dann sehen, ob sich was bessert. Und dann hoffen wir, dass ich wieder normal atmen kann. So, ist ja richtig schön, die Sonne kommt raus. Soll ich euch mal hier zeigen? Ich gehe gerade unter einer Brücke durch. Hier, schön mit Graffiti. Guck mal. Eigentlich ist es ja richtig schön hier zu gehen. Jolly liebt es immer zu rufen mit dem Schall. Ruf mal, Mama! Mama! Das antwortet immer so schön, ne? Mama! Ist schon vorbei. Wir machen gerade unsere Weihnachtsgarten im Deko weg. Wir machen gerade unsere Weihnachtsdeko im Garten weg. Jolly hat mir schon geholfen, hat die Palme hier so wunderschön geschmückt. Jetzt habe ich das gar nicht gefilmt. Dann blende ich euch vielleicht mal ein Foto ein, wie sie ausgesehen hat. Und Jolly ist eine ganz große Hilfe. Der hilft mir hier alles aufzuräumen. Ne? Super. Machen wir hier die schöne Deko weg. So, ist ja langsam, Weihnachten ist ja langsam rum. Ja. Ne? Das Kindchen ist schon vorbei. Mama, da. Ja. Guck mal, mein Schatz. Machen wir vom Haus nachher auch noch alles weg. Ja, mal gucken, was wir alles so einräumen können. So, hier unsere schönen Blümchen, die wir gemacht haben, ne? An deinem Spielhäuschen müsste man noch hoch. Komm mal hier mal gucken, da haben wir da auch ein bisschen was. Packst du das noch? Ja. Hey. Soll ich dir helfen? Jolly ist echt stark. Ich schmückt gerade selber hier sein Gartenhäuschen ab. Das hatte man ja auch so schön dekoriert mit den Kugeln, gell, mein Schatz? Ist eine Kugel runtergefallen? Zeig mal. Eine ganz kleine. Machst du die alle da rein? Toll. Die kügelt ja schön. Ui, die wollen immer woanders hin, ne? Hatte mal hier einen kleinen Nikolaus hängen. Und da hängt ein kleines Rentierchen. Ja, kann man alles abmachen. Ja. Ganz toll. Wir sind noch mal draußen. Mein kleiner Flitzer hier auf seinem Laufrädchen. Aber jetzt ohne Hund. Jetzt gehen wir gerade so ein bisschen. Janina ist mit ihrer Freundin am Roller fahren. Vielleicht treffen wir die ja. Und Papa hat gerade Unterstützung wegen der schweren Glasschiebetür. Hoffe ich mal, dass es klappt. Wo rast du denn hin? Hm? Go. Einfach mal gucken. Ich bin gespannt, wenn ich heimkomme. Entweder ist die Tür drin oder sie ist kaputt. Da wollen wir nicht so laut sagen. Ne? Da fahren sie. Jordi hat Janina gefunden und ihre Freundin. Und jetzt ist er auch glücklich. Jetzt darf er ein bisschen mitfahren. Die Mädchen wären zwar gern allein. Aber so ist das halt, wenn man Geschwister hat. Ne? Immer schneller hier. Sehe sie aber gar nicht mehr. So, da Janina und ihre Freundin Roller fahren, will Jordi jetzt natürlich auch Roller fahren. Sie sind schon wieder weg. Jordi ist ganz traurig, weil er wieder alleine ist. Aber das im Rollerfahren klappt schon richtig gut. Das hat er gut raus. Macht er toll. Ein Flugzeug. Ein lautes Flugzeug. Zeig mal, wie toll du das kannst. Super. Bumm. Aui.
Wow, der rasende Jordi. Klasse. Was ist denn da? Ein Reifen? Ja, Hammer. Brauchst du einen Hammer? Unser Kamin ist angekommen. 2 Päckchen. Und wie man sieht, mein Mann ist total euphorisch und hat direkt alles aufgerissen. Kannst gar nicht abwarten, den Kamin dahin zu stellen. Hat auch tolle Hilfe hier von Jordi. Jordi, hilfst du? Ja, ne? Hilfst dem Papa? Dafür, dass er zuerst keinen Kamin haben wollte. Nicht wahr? So, unser Kamin steht. Feuer brennt. Jetzt muss ich mir nur überlegen, was ich hier an Deko mache. Dieses Bild passt ja jetzt leider nicht mehr und ist dann zu weiß hier. Das heißt, da muss schöne schwarze Deko hin. Vielleicht ein paar schöne Bilderrahmen schwarze von der Familie. Ja, noch ein schönes Kommunionsbild von Janina. Das kommt dann dahin. Hier ist unsere Tür. Sieht ganz anders aus wie vorher. Super.